Psalm 31. Alle Zeiten meines Lebens sind in deiner Hand. Für den Dirigenten, ein Psalm Davids. Bei dir, Herr, habe ich Zuflucht gefunden. Lass mich nie in Schande geraten. Erweise mir deine Treue und rette mich. Neige dich zu mir herab und schenke meinem Ruf ein offenes Ohr. Befreie mich doch schnell aus meiner Not. Sei mir ein Fels, bei dem ich Schutz finde. Eine Festung auf hohem Berg. Rette mich. Ja, du bist mein Fels und meine Burg. Du wirst mich führen und leiten. Dafür stehst du mit deinem Namen ein. Befreie mich aus der Falle, die meine Feinde mir hinterhältig gestellt haben. Du bist mein Schutz. In deine Hände gebe ich meinen Geist. Du hast mich erlöst, Herr, du treuer Gott. Ich verabscheue alle, die nutzlose Götzen verehren, und ich selbst vertraue ganz dem Herrn. Voller Freude juble ich über deine Gnade. Du kennst mein Elend, kümmerst dich um meine Nöte, die so schwer auf meiner Seele liegen. Du hast mich nicht in die Hand meiner Feinde gegeben. Weiten Raum hast du vor mir geschaffen. Sei du mir auch in Zukunft gnädig, Herr. Noch bin ich in großer Bedrängnis. Sind meine Augen trüb von Traurigkeit? Erschöpft bin ich an Leib und Seele. Voll Kummer schwindet mein Leben dahin. Mit Stöhnen sehe ich zu, wie meine Jahre verrinnen. Eigene Schuld hat mir die Kraft genommen. Meine Glieder sind wie gelähmt. Meine Feinde haben dafür gesorgt, dass ich Hohn und Spott von meinen Nachbarn ernte. Meine Bekannten schrecken vor mir zurück. Wer auf der Straße steht, geht mir eilig aus dem Weg. Man hat mich vergessen, aus der Erinnerung verdrängt wie ein längst Verstorbener. Ich komme mir vor wie ein ausgedünntes Gefäß, das man zum Abfall wegwirft. Ich höre ja genau, was viele tuscheln. Grauenhaft, was um mich vorgeht. Da schmieden Leute miteinander Pläne gegen mich und haben dabei nur ein Ziel. Sie wollen mir das Leben nehmen. Ich aber, Herr, vertraue auf dich. Ich sage es und halte daran fest. Du bist mein Gott. Alle Zeiten meines Lebens sind in deiner Hand. Rette mich auch jetzt aus der Gewalt meiner Feinde und vor denen, die mich verfolgen. Wende dein Angesicht mir, deinem Diener, freundlich zu. Sei mir gnädig und rette mich. Herr, weil ich dich anrufe, lass mich nicht in Schande geraten. Die gottlosen Verleumder aber sollen in Schande enden und im Totenreich für immer schweigen müssen. Verstummen muss jedes Lügenmaul,
das mit Stolz und Verachtung frech gegen den redet, der nach dem Willen des Herrn lebt. Herr, wie viel Gutes hältst du doch bereit für alle, die Ehrfurcht vor dir haben? Ja, vor den Augen aller Menschen zeigst du deine Güte denen, die bei dir Zuflucht suchen. Du birgst sie ganz nah bei dir, unter deinen Augen sind sie vor hinterhältigen Menschen sicher. Wie in einer schützenden Hütte bewahrst du sie vor dem feindseligen Geschwätz ringsum. Gepriesen sei der Herr, denn er hat mir wunderbar seine Gnade erwiesen. Er hat mir in einer befestigten Stadt Zuflucht geschenkt. Vorher hatte ich noch in meiner Verzweiflung gesagt, ich bin alleingelassen, verbannt aus deinen Augen. Aber du hast auf mein lautes Flehen gehört, schon damals, als ich zu dir um Hilfe schrie. Ihr alle, die ihr zum Herrn gehört, zeigt ihm eure Liebe. Der Herr behütet alle, die ihm die Treue halten. Doch denen, die vermessen handeln, zahlt er ihren Hochmut gründlich heim. Seid stark und fasst neuen Mut, ihr alle, die ihr auf das Eingreifen des Herrn wartet.